Hey, ich geh mal vollkommen anders wohin. Was, vollkommen? Ich geh mal Seewe. Einfach so, ich will mal eine lange Reise wieder machen. Ich bin ganz dort, wo wir am Anfang sind. Wird ein bisschen lustig. Jetzt probieren wir mal wieder mit nichts. Ja, voll. Versuchen wir, uns auf die andere Insel durchzuschlagen. Genau, ohne zu sterben. Ich meine, wenn wir schon mal Sektor B gehen anschauen, wird sich eigentlich schon lohnen, oder? Let's go! Ich bin nicht parat. Easy, schon gut. Wir sind sowas von tot. Ich glaube auch. Also ich steige immer noch weiter. Ich glaube, ich steige auch noch Ich muss weiter. auch. Also ich bin jetzt der 300. Also ich sehe, Oh, der Mega macht den nur Aufstieg. Ja. Also ich bin nicht gerade Ja, das ist neben echt dir ein- oder unter Du dir. bist gerade hinter mir. Rocco? Ja, Ja, das ist der du Rocco, bist der verschossen. Schuss. Von heftigen Dingen. Ja. Von dem Rathaus da, von dem links. Ja, ich sehe tschüss. Ja. Sind sie so eine Leuchtspur. Bah. Shit, ich bin auf 450 Meter, ich muss ein bisschen mehr hoch. Ich bin 200. Ich will auch steigen. Ich sehe Airport. Ich würde aber gleich noch irgendwie etwas sehen, von wegen, ob es ein Ja, ich kann dir jetzt Flugzeug oder schnell etwas fragen, ist. weißt du, ob wir etwas Geiles gesehen? Ich habe noch nichts gesehen. Ja, ich weiß nicht, ob man es nicht kann sehen. Also, der Tunnel ist, glaube ich, ein Heli Wo? in der Mitte. Da, wo ich jetzt gerade drüber fliege. Ich sehe. Ah nein, ist schon kaputt. Ich weiss nicht, ob das eben kaputt ist dort. Ich sehe zwei kaputt. Ja, aber auf dieser Höhe geht's noch, ja, wenn ich das richtig sehe. Da unten ist ein Dings, eine Windmühle, Wer das wird? könnte. Ich wieder. Warum immer ich? Schmeiß mal Granaten. Wow, betroffen. Aber alles Ich komm cool, jetzt- alles cool, alles Ich cool. komme jetzt mal runter von meinen 530 Meter oder was auch immer ich Ja, ich kann. fliege mal bis an die Insel und dann dreimal, genau. Die wird geschossen. Granaten aber. Das ist so eine riesen Hure, ey. Ja. Oh shit, jetzt habe ich mich überdrillt. Shit, shit, shit. Das hasse ich. Die Kamera plötzlich um Dings. Ich lade mal ein paar Nein, Granaten ich muss raus. kehren, weil da hinten sind wir ein bisschen safer. Problem ist beim Eingang, also der einzige Eingang. Ja, wenn wir reinlanden innerhalb. Ich habe Ja. schnell abgeschissen, meine drei Granaten. Da unten ist irgendetwas. Ja, das ist ein Ding, eine Lampe. Oh, wird wieder beschossen. Das ist eine Granate gewesen. Ah, wieder? Ich schiesse auch noch eine runter. Ah, die meine sind in der Luft. Machen wir das mit der Maus? Ja, Ja, rechtsklick links. einfach. Ah, Links. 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 Ah, es wird beschossen. Ah. Schneller. Ich weiss nicht. Wenn man da hinten landet, ist hure viel grosse Fläche. Also leere Fläche. Ja, das, was aussieht wie ein Whitefield, das ist wahrscheinlich nicht so schlecht. Oder bei diesen Oder bei den Hangars. Hangar hinten dran, ja. Das mache ich jetzt. Wenn wir landen. Ja, sicher. Oh shit, oh shit. Oh, Vor- das war auf mich gewesen. Nein, auf mich gerade irgendein LMG geballert. Ja, mich auch gerade. Jetzt auf mich. Okay, das sind verteilt, das sind mehrere. Ja, Das sind auf Alpha. Also, Oh, Relativ shit. nah. Nein, das ist ein kaputter Heli da. Oh, jetzt von der anderen Seite. Ja. Ich fliege gerade 100 Meter über den Boden, einfach nur zum Spotten. Ich bin jetzt auch gerade überlegt, das wäre wichtig. Oder da, ich sehe Leute, zwei Männchen. Ja, ich sehe sie. Die sind überall verteilt. Dort hätte ich jetzt wollen landen. Fuck. Ja, genau. Oh, Ah, Scheiße. Shit. Ich sehe noch niemanden, aber ich habe das Gefühl, sie sehen mich jetzt dann. Oh shit. Ah, du bist am Landen? Ja, dort sind zwei gewesen. Nein, Ich gehe zu lande noch tief. Dort richtig in die Stadt rein. nicht. Ja, Schuss. Schuss. Shit, oh, oh, shit. ein Treffer. Ich hätte gerade müssen ausweichen. Oh, Ja. Ich bin fast abgestürzt. Oh, wird voll beschossen. Ja, mir ist auch nicht gerade gut. Die Musik ist so scheiße. Ja, beim Gebäude sind's. Das ist eben so ein Rathaus oder so. Wo so ein wichtiger Dann kannst du Typ ja den ist. Präsident kommen. Du. Ja, irgendetwas so. Ah. Jo! Ich bin unconscious im Heli. Oh nein. Ah, Wie ich lang? bin Okay, auch ich fliege, abgestürzt. ich fliege, ich fliege, ich Wie fliege. lang? Ich fliege, ich bin wieder da. Problem ist mit den Blüten, ich muss mich verpissen. Ja, du musst landen. Oh, die Blüten und tot. Ja, scheiße. Ich bin. Oh. Oh Mann. Erst Bam. Mosin. Shit, ich Down! bin jetzt nicht. Ja, du, hier nehmen wir ja noch auf. Ist noch nicht explodiert. Nein, ich nimm nicht auf. Ich bin Ja, der Weg aber, oder? Aber Was? ich glaube, Mosin ist noch nicht explodiert. Du Sie bist am lebt noch. Aufnehmen. Ja. Okay. Also Mosin ist noch nicht explodiert, sie ist erst ein bisschen umgebounced. Ja, vor allem hat er schön können zuschauen, wie dein Viereckli oder dein Kombus langsam runtergeflogen ist. Das hat geil ausgesehen. Ich weiß nicht, wie sie land irgendwo mitten drin. Nein, mit drin ist überhaupt nicht zum Fall. Ich weiß, aber ich bin voll von vorne verschossen. Kann man vorne bei Haupteingang reingehen überhaupt? Dass man von außen landen kann? Ich weiß es Ist aber das gar nicht. denn? Man sollte auch mit dem Schiff können, weißt du? Grundsätzlich. Aber Hey, weiss ich nicht, gehe wie. mal vollkommen anders wohin. Was? Ich gehe mal Seeweg. Einfach so, ich will mal eine lange Reise wieder machen. Was, Seeweg? Was? Seewen, gar nicht. Das Lego, ist komm zu andere mir, da unten Inseln sind die und eine jenste Links. Lootkisten. Wo? Da, wo ich bin. Okay. Ich bin ganz dort, wo wir am Anfang waren. Oh, shit. Schlecht. Schlecht. Oh, unconscious. 40 Sekunden. Und? Nein, ich bin wieder da. Nein, ich bin tot. Wegen Okay. Komm auch, Seewen. Machen wir eine kleine Reise. Okay, das können wir machen. Ah, shit. Also, was man hätte müssen machen, wenn man hätte wollen, rein, hätte man wirklich schnell müssen landen, Zeug packen und wieder Direkt weg. fighten. Oder das, ja. Aber, wow. Gut, jetzt wissen wir auf jeden Fall, dass wir von allen Seiten beschossen werden. Nein, das ist schwierig. Das Was ist am besten ist, wahrscheinlich wirklich, wenn du mit einem Boot angehst und einfach mit Silent Sniper nach und nach gehst, gehst Ja, aber Typen du musst ja irgendwie ausschalten. über die Mauern. Ja, aber das ist schon irgendwie möglich. Ich muss einen Plot oder so. Okay, also Seven, hä? Ja, machen wir kleine Reise und ich habe jetzt schon Probleme. Ja, du hast gemeint, du hast gesagt Seven, weißt du? So. Aha, einfach nein. knapp. Seven. Und Es ist doch Seven. das, Seven. Ja, es ist schon Ah, Seven. so meinst du. Weißt du, ja. Seven. Ja, jetzt check ich's, ja. Halt. Und Schweiz, Kanton Schweiz, Seven gibt's ja. Ja. Das ist schon Marina gut, bin ich. wird es ein bisschen lustig. Jetzt probieren wir mal wieder mit nichts. Ja, voll. Versuchen wir uns auf die andere Insel durchzuschlagen. Genau, ohne zu sterben. Natürlich. Bist du im Auto oder im Velo? Nein, gar nicht. Ich sehe dich gar nicht. Ich hatte dich vorher jetzt kurz auch nicht gesehen. Oh shit, getroffen, unconscious. Ja, und dann kommst du Ja, schnell wieder Seven und bist tot. Seven. Nein. Bist du in Seven selber oder was? Ja, da hier ist ein Zelt. Schon mal. Nein, ich kann nicht rein. Die Idioten haben das Spital von oben gesperrt. Was? I have survived. Ich blöd wie ein Arsch. Ah, nice. Aber da vorne ist eine kleine Insel, dort muss ich jetzt schnell Bruch landen. Aha, Meine fliegt einfach da ohnmächtig. ja, und dann bist du, glaube ich, tot. Nein. Also ich fliege noch, ich kann alles steuern. Aha. Ah, da haben sie noch, bei mir ist das auch gewesen, dann haben sie gerade noch einmal nachgeschossen und dann haben Ich sie glaube, das ist ein kleines Problem. Wieso? Voller Zombies. Aha, ja, normal. Jetzt müssen wir halt wieder mal richtig von vorne anfangen. Kann ich dich echt nicht einladen? Ja, irgendwie gar nicht. Ich bin in Marina, in der einen kleinen Stadt. Ich probier's nochmal. Ich sehe nur den Genie. Ja, ich auch. Also, du bist Marina. Ja, ich bin gerade ein bisschen beschäftigt, ich kann gerade nicht schauen. Es zeigt mich gar nicht auf der Karte. Ist das ein Auto? Nein. Zombie kommt Leiter runter, nicht kein Bock, geht wieder rauf. Ah, schön. Ich kann mal das Hotel gehen anschauen. Ich weiss noch nicht genau, wo ich bin. Weil es zeigt mir aber Nein, nicht auf der Karte noch. Ja. Ich geb dir nochmal. Wieso ist nochmal? Nein. Nur der Jimmy. Ja, Marina ist die erste Stadt Richtung von Seven. Und Ich muss du nachher schnell holen. Ja, kannst du mal in ein Haus rein, wo sie nicht so schnell Ja, ich nachkommen. muss irgendwie safe. Marina ist 1500 Meter. Okay. Ich bin Du bist weiter okay. vorne. Ich bin fast im Brandenburg, glaubst du, sogar. Brandenburg? Ah. Nein. Ah, andere Richtung. Ja, du bist in Sabina selber irgendwo oder ein bisschen nebendran. Ah, nein, ich bin Topolka. Ja, Topolka bin ich. Wo treffen wir uns? Ja, da gehen wir schon richtig Brandenburg. Also, das Ja, ist würde ich auch sagen. eher so ein bisschen Trader oder so. Ja. Vielleicht können wir uns irgendwie genug Geld zusammen basteln zu einem Stimmt, das Auto, einem das VW uns kaufen. Golf oder Ist auf so. dem Meer ein riesiges Schiff einfach. Aber irgendwie habe ich Bock zu Fuß. Nein, Oder zu Fuss machen wir. Unsere Bestrafung, die wir erst wollen. Ja, aber das ist, müssten wir von A bis Z, also oben bis unten. Ja, ich weiß nicht, wäre gut, wenn wir das schnell treffen. Ja, schon. Ich schaue, ob ich eine Waffe finde, beziehungsweise Munition dafür. Ich habe einen Sniper SVD gefunden. Ich brauche. Ah, MP5 Mag, sehr schön. Jetzt habe ich. Aber es wäre noch gut, wenn ich noch. Was habe ich jetzt? Machen wir so, wenn wir etwas auf der Straße finden, ein Auto oder so, und dann können reparieren oder er so ganz ist, dann nehmen wir das. Aber nicht Ja, kaufen. würde schon sagen. Es langt. Oh, da kommt schon ein Song, wie fuck. Oh, es Also jetzt zählt. nur 6000 Meter zum Heimfliegen. Aber der Tank hat die Führung gelenkt, ey. Aber Ja. Das ist krass. Kann ich Ja, weißt du, wenn sie vielleicht in den Tank hineingeschossen haben? Ah ja, Vielleicht gut. ein bisschen- Das stimmt. Stimmt. Keins verloren, das ist los. Was? Ja, der eine Ich höre gar also, kein Geräusch mehr. Räume oder so. Ich glaube, es ist auch abgeschossen worden. Hey. Ja. Da hat man, glaube ich, ins Trommelfell reingeschossen und bei der anderen Seite wieder raus. Ah ja, gut. Jetzt habe ich nicht getroffen. Nein. Schon gedacht, das war wieder einer von denen gewesen. Leer durchgeschossen. Oh. Wer hat das letzte Mal Nice. eine gesagt? Der eine hat gesagt, du bist so dumm, du hast ein Vakuum zwischen deinen Ohren. Dann hat sie gesagt, ja, besser als nichts. Alles klar. Machst du dich jetzt lustig über mich oder nicht? Oder Nein, er findest du das lacht, weil lustig? das lustig ist. Oder er checkt es nicht und lacht einfach. Doch, es. Ja, nein, weißt, ich weiss nicht, was das Vakuum ist. Was ist es? Ah, Luft! Luft, wie sagt Leerer man ganz Raum. genau? Ja, genau. Ja. Also es hat keine Luft drin. Nein. Nichts Ah ja, von stimmt, aussen ich kann kann ja Velo eindringen. machen. Oh! You're in combat. Oh Mann. Hey, weißt du was, dann komme ich schnell mit dem Velo zu dir. Ja, nein, ich muss nicht in deine Richtung. Warte, ich habe Ah ja, etwas stimmt, gefunden. Ja, super. Frauenskin haben einfach andere Hüte und andere Dings an, andere Liebli. Ah, nein, nicht. Voll geil. So ein Scheiß. Willst du mehr? Ja, ist gut. Kann ich ein bisschen farblich. Hey, das ist so, wie es angefangen hat mit Dings, mit Hells Angels, Mann. Ja, das ist das erste Video jetzt. Ja, Überhaupt Hells das erste Angels? Mal spielen. ja, unser Video hat Ah, Hells Angels geheißen. Ja. Zum Velo gefahren sind. Ja, Genau, einen umgetan haben. der andere. Wir kommen noch auf den Server, wenn ich gerade beballert habe. Von einem Bist Mönch du und immer von noch einem Marina? Kilima. Ja, ich muss gerade schauen, ob ich das Velo Ja. noch nicht also Ich komme zu dir, schiss mich an, Alter. Was Cancel Building hat ihn halt nicht. Muss ich jetzt wirklich noch schnell Zombies abknallen? Hey, ich kann. Ah! Mit dem MP5 kann ich. Ja, okay. SD-Munition nicht da, aber es ist nicht so SD. Ah, 100 Blätter. Was, die lebt immer noch. Fick dich doch! Jetzt mache ich wieder einen auf Cruising down the street. Ich suche die ganze Zeit das Auto. Lokomosi, Oh, ein Bandage, das ist nicht so ideal. Vor allem kommt jetzt schon der nächste Zombie. Nein, Leather down. So, wie soll ich? Soll ich vom Dach droppen oder soll ich eigentlich mir ins Gesicht schiessen? Gesicht ist eh Gesicht hat aber scheiße, schon, machst. hat so schon Stil. Was? Gesicht schiessen. Hat schon Stil. Ja nicht. Lauf! Säckle! For life. Scheiße. Ich würde jetzt einfach nicht schon wieder sterben, weil ich kein Bandage mehr habe. Ey. Ah ja, ich habe keine mehr. Jetzt sollte ich können. Ah, jetzt. Ah, Bandage. Zombie hat ein Bandage dabei. Convenient. You are in combat, ja logisch. Ich bin jetzt in Kosovo. Schon? Ah, ich habe fast. Stadt gerade nebendran. Schon. Der Komm, heisst mach mal. wirklich so. Was? Der heisst wirklich so. Was heisst Kosovo? Was? Die Stadt gerade nebendran von dir heisst Kosovo. Ah ja, stimmt. Irgendwann, du machst jetzt einen dummen Spruch und ich check Nein, nicht. Nein. Ey. The hell? Man, Suicide. Wo hast du Also dort? sure, Wo hast du dich yes. einbürgern lassen? Sag nicht. Tankstelle. So. Oh! So viel Platz, Mann. Und ich fahre genau rein. Okay, ich Ich habe hab mir in den Kopf geschossen. Ah, ist auch schön. Geil. Ja. Ah, Hat da mich bist du. gefreut. Ja, voll. Der Jimmy Hallo. muss sich auch denken, was ist mit denen falsch? Gerade kehren und weiter geht's. Ja, voll. Ja, Etwas will oder einer wollen wir fliegen. schnell warten, wo der Didi spawnt? Ah ja, stimmt. Seven. Ich bin. Weißt du, Buchsbaum. So ein Fuel ist zu auffällig, Mann. Ja, ich finde es aber auch. Sieht dich von weitem schon. Wo bin ich? Ja, siehst du die aber glaub gar Ja, nicht musst auf der musst mit markieren. Ich weiß nicht, warum nicht. Karte. Ah. Ich bin, glaub's. Jetzt mal das da. Nein. Ich bin, glaub's, gerade im Branibo oder wo? So weit oben. Nein. Andere Seite von ihm. David, Marina. Jo, mir kommt langsam der Sache näher. Ich bin. Arsch. Am Arsch. Wo bist du? Am Arsch der Welt. Siehst du, wo die sind? Das kommt Vodice? Ah ja, voll. Ja. Dort bin ich. Ah, okay, wir sind auf der anderen Seite vom Aha. Berg sozusagen. Ja, dann Ja, treffen willst wir uns du- und dann gehen wir weiter. Seven rein oder willst du rund um den Berg? Nein, jetzt Ich macht kann wieder lohnt sich niemand nicht. anders einlassen. Das ist Ja, nur richtig, du kannst mal Richtung Marine, wir sind dort. Ja, wenn wir zurückfahren. Wir können den Kosovo mal ein bisschen unsicher machen unterdessen.